Ich versteh, warum deutsche Rapper Angst vor mir haben, weil ihre Musik ist schwer auszuhalten wie rote Ampelphasen. Was ist los, du Klappspaten? Ich werd dich jetzt langschlagen, weil wir mit Fun fahren in dein Land kamen. An alle, die jetzt Angst haben, ich gebe euch ganz harten, immer noch Schwanz in den Arschdamren, ich weiß auch nicht, warum die Arschdamen bei den bärharten Gorillas. Jones-Killer, Dope-Briller, ich weiß auch nicht, wieso ich alles zerstör wie Godzilla. Flow, Digga, hab ich in meinem Rucksack mit Kampfhund an der Leine, der Soundpump, na dun, ist mir scheißegal, was die Leute hier representen, ich bleib 2-6-1er bis zum Ende. Oldenburg Oldenburg, Feinigweiß, Oldenburg